Hallo und herzlich willkommen zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Mit mir und Niemandem. Ha, nein. Ja, Forever Alone. So, letztes Mal in der 13. Folge ist das Unglück passiert. Und jetzt mal schauen, ob es besser geht. Ich kann es verbessern. Der ist jetzt gerade sehr feier. Juhu! Nein, es geht. Ah, schade. So. Was haben wir letztes Mal probiert zu machen? Ja, ich brauche schon wieder eine Schaufel. Was haben wir wollen machen? Hey, So, ich brauche schon wieder eine Schaufel. Ich gehe jetzt wieder mal zum Haus rauf. Sand Also- haben wir wollen machen, genau. Haben wir ja. Also ich habe nur 15 Glas. Ah ja, stimmt. Ich habe noch. Das habe ich jetzt voll verhängt. Sand haben wir wollen machen, Glas machen. Glas. So, mal da rein. Und mal da rein. Obwohl, in dem mit weniger. Was? Soll ich auch noch? Nein, schon gut. Ja, ich habe auch noch Sand. Oder soll ich es einfach da rein tun bei Blöcken? Ah, bist du schon wieder da unten? Nein, Ah, das dann kannst du gerade rein tun. Also die Hälfte, ein bisschen Dann haben brauchen wir wir noch. 40 Glas. Ah ja, stimmt. Ja, egal. Oh, Nehmen ich wir habe Sand. noch Clay. Das muss man, glaube ich, alles schmelzen, oder? Ja. Schmelzt sich aber ziemlich schnell, habe ich das Gefühl. Das tun wir. Wo soll ich Clay rein tun? Das mal bei Blöcke. Und das da bei Diverses. Immer aufräumen ist doch langweilig. Hey, normal. Ja. Gang. Du kannst schon mal raufgehen sonst. Ich muss noch etwas essen da. Und schon wieder eine Schaufel brauche ich. Die gehen auch schnell kaputt. Die brauchen wir da oben rein. So, und jetzt können wir raufgehen. Ich glaube, der Aufweg da braucht verdammt viel Essen, weil man die ganze Zeit muss gumpen. Wenn wir mal einen Lift oder so dort rauf machen. Weil das wäre noch eine Idee. So So ein, einen mit Schildern und so. Und Wasser. Nein, so ein vollautomatischer mit Pistons und episch und weißt So etwas, was sicher nicht geht. doch, das geht. Das sehen wir dann gleich. Ich habe es zwar noch schon lange nicht mehr gemacht, aber es geht. Da kommt man rauf. Da ist dann so irgendwie unser Haus. Da hinten wäre die Ecke. Also, wo da genau die Ecke? Da. Ich würde sagen, Da aussen kann man ja ein, so, warte jetzt. Ich würde den Boden vom Haus machen wir eh nicht aus Dreck, oder? Also von dem her gesehen. Soll ich da schon Glas drüber tun? Oder Ja. Da muss noch. Ah, das ist okay. machst du es zuerst mal mit Erde? Dreck. Und die da muss sowieso, das darf kein Gras sein. Aber da kommt eh nachher Boden hin, ja. Da, wo ich jetzt stehe, kommt nichts. Eben. Also da gerade das Glas dranhängen. Und wie weit hinten? Ja, bis da, oder? Ach, so wenig? Ja. Ah, Sonst mit ich da weiss, wenn ich es mache. Okay. Hä? What the fuck? Wir machen jetzt einfach so noch zwei da drüber. So. Machen wir dann dort. Es sind jetzt drei, oder? Nein, noch drei. Drei weiter. Also eins ist ja die Wand. Ja, was die Wand über den Abgrund runter machen, oder was? Ja. Hä? Aber jetzt musst du mir sagen, wie weit du hinter es du willst. Ich weiß gar nicht, was du genau machst. Also da jetzt, das ist so alter Boden. Aber wie weit hinten wollen wir es raus haben? Bis vorne? Ja, easy. Warte, warte, warte. Aber jetzt habe ich dann gleich keinen. Ja, machen wir auch den bis da, das ist gut so. Ja, aber eins oder zwei sollte man schon weit. Wegen was, eins oder zwei? Weil dann wir da nicht so schön da dran anheften oder so. Ja, das gibt dann aber auch scheiße aus. Das muss ich ein bisschen. Dynamisch. Ja. Aus was machen wir eigentlich die Wände und sollen wir da so ein riesiges Fenster machen? Ja, voll. Wow. Wie hoch machen wir's? Drei oder vier? Vier würde ich sagen. Ah, zwei, drei. So wäre drei. Das langt, glaub. Also noch eins drauf fürs Dach, oder? Ja, aber das ist ja dann nicht mehr Machen wir ausgelangt. Da nicht so eine Panorama-Ecke, so, wo man kann reinstehen? Eben, Das habe wäre ich schon noch easy. Gut. Geil. Also, Geil. Da. Ja, genau. Also noch eins drauf. Das ist das Gute an dem Texture Pack, da hat das Glas keine so hässliche Strich Ja, drauf. Voll. Noch eins höher. Noch. Nur eins höher, aber nicht mit Glas, oder schon? Doch, aber da kommt dann so das Dach drüber, weißt du, so alles aus Glas. Ah, wenn wir dann keinen zweiten Stock machen. Später vielleicht, aber trotzdem. Also eigentlich alles aus Glas machen, je nachdem. Wir müssen zuerst mal den Grundriss haben noch. Und den Boden. So, was machen wir den Boden? Aus dem Holz von der Urwaldtanne. Weil von dem haben wir viel unter Boden. Halt. Also aus dem Holz oder? Aus dem, also ich zeig, ich mach's dir schon mal. So. Sollten wir nicht, oder? Es sieht schon scheiße aus von außen. Hä? Da. Das können wir so lassen, oder? Keine Ahnung, scheiß auf aussen. Also da kommt sowieso die Wand drüber, also können wir das schon so lassen. Wenn du aussen dran nachher so anschaust, das muss ja. Oh. Ich habe keine Schaufel mehr. Da. Aber ich habe Sticks und Nimm da, Stone. Ich habe dir eine angerührt. Okay. Es wird schon wieder dunkel, wir müssen, glaube ich, auch schon mal wieder ein bisschen ausleuchten. Sonst ist der nicht gut. Ja, bei uns, gerade an uns spawnen sie wahrscheinlich nicht. Ja, weisst ja nie, weisst. In dieser Welt schon. In dieser Welt weisst nichts. Da kommen auch Creeper und jagen dir dein Meisterwerk in die Luft. Ohne zu fragen. Es ist einfach so, weißt du. Du meinst, du kennst es langsam und dann geht dir gleich wieder so ein Sieg auf den Kopf. Wie weit hinten machen wir es überhaupt? Entscheidest du sonst? Dann, ja, etwa da. Können wir das echt da gerade nochmal wegmachen? So. Das ist aber schon ein bisschen klein. Wir könnten jetzt eigentlich schon da über den ganzen Hang ziehen. Nein, da ist ja der Weg, der raufkommt. Wie Ja, willst ist egal, kann man gerade reinmachen oder einen Weg aussen so am Haus vorbei. Weißt du, so schräges Haus und da hinten so dran binden. Bis etwa auf die Höhe. Wenn nicht sogar eins weiter. Und wie schräg dran, oder was? Weißt du, so da schräg rauf, so einigermaßen. So einfach so dynamisch an dem Abgrund dran. Vielleicht, dass noch ein Platz ist aus so. Ausser wir würden auch wieder Glas machen. So eine kleine Ecke einfach. Nein, das ist schon gut und da ein Glasecke bringt, ist genug, oder? Ich weiß nicht, das wäre vielleicht noch. Also da sieht man eigentlich schon genug. Man kann höchstens da vielleicht noch so ein Glas so weiter gegen raus machen. So was machen wir überhaupt die Wände? So, das müsste noch ein Stein oder nein, das sieht ein bisschen zu hart aus. Wir sind schon wieder bei 8 Minuten. Ja, wir sind da. Ich glaube im Fall, wir machen da innen nochmal ein Glas wie ein Glas gegen raus. Wo? So am Rand entlang. Wieso? Weil dann kannst du auch noch ein bisschen rausstehen und runter schauen. Obwohl ja, da ist Auch über die Schneelandschaft dort. Ja, dann Also genau eins weiter raus. Aber das da muss dann halt weg. Ja, warte, ich kann schaufeln. Oh, aber geht. Jetzt weiss ich halt nicht, wie weit wollen wir da raus? Nicht, ja, so lange und jetzt ist es so schräg da. Finde Also, ich schräg. Scheiße. da tun jetzt so und dann so irgendwie da durch. Ja, eben Checkst. so. Ja, aber So. jetzt weißt du, so schräg finde ich nicht so geil. Ja, ein viereckig kann man auch nicht alles machen, das ist schon gut so. Das sieht wohl komisch aus. Nein, what the fuck? Das ist doch keine Form. Ja, okay, dann machst du es halt da so noch. So, das geht schon. Das ist Ah, da muss man sowieso noch eins weiter hinter. Krüppelig aus, Mann. Das ist ja noch schlimmer als mein Meisterwerk. Nein, genau nicht. Das wird perfekt. Das Nein, sieht schon nicht. Aber es wird besser als... Nein. Nein, das hätte ich schon besser. Egal. Ich weiss nicht, Ja, wie willst du es denn sonst machen? Okay, ganz viereckig wärst du ja vielleicht schon ein bisschen, aber... Dann Wir machst du es halt da ganz schräg. Also so. Vorher noch so einen Ausdingsli machen. Dann So machst du es halt da so ganz schräg. Was? Alter, das sieht so richtig komisch aus. Das ist doch keine Form von einem Haus, Mann. Das ist. Doch sicher. Oh, das ist gar kein Dschungelholz gsi. Fail. Tannenholz gsi, oder? Wo wir am Boden haben jetzt. Ja. Von dem her haben wir keinen dabei. Hm? Aber schau, so schräg jetzt und jetzt da wieder zurück. Das ist schon chillig so. Und dann ist auch so eine Ecke. Ja, genau. Und was bringt die Ecke? Keine Ahnung, da kann man eine Kiste reinstellen. Da können wir Hinterausgang machen zum Schiff. Ja, genau. Später dann. Aber zuerst mal. Ja, okay, machen wir es auch so. Ich hol mal noch ein bisschen Tannenholz. Ist es gescheit runtergumpen oder sollen wir besser laufen? 45. 45. Ja. Hallo! Nein. Es war nur eins tief gewesen. Holy! Zum Glück habe ich das überlebt. Was hast du Oh. gemacht? Ich bin da runtergekommen. Aber es war nur eins tief gewesen. Bist du so halb tot oder was? Nein, mir hat's gar nicht so gegeben. Dann Aha. bin ich so. Und dann bin ich plötzlich in der Höhle der Masturbation gelandet. Aber. Das Dschungelholz ist eigentlich viel schöner als Tannenholz. Für den Boden? Aber weißt du jetzt noch Dschungelholz drin? Ich weiß nicht, ob das so passt. Ja, nein, für den Boden nicht, nein, ich habe Tannenholz noch. Haben wir noch genug von dem? Ich kann gerade schauen. Ich glaube, wir haben eben keine mehr. Sehen wir jetzt irgendwie. Ich glaube, sonst tun wir mal dann so Wir haben ganz gar kurz keine mehr, nein. 1.4.7 zurück updaten. Dann können wir mit dem Bone Meal so ganz viel Tannen machen. Obwohl das ja jetzt noch nicht mehr geht. Wir haben den Tannenwald neben uns, aber egal. Ja und? Wenn wir nicht abholzen, wenn wir dann Aussicht haben machen, weißt Ah, Ja. da hätte ich noch vier Nee. Tannen, Tannen-Ding haben wir noch. Holen wir jetzt gerade das Ding. Ein paar Tannen. Kommst du gerade mit? Kann ich echt da runtergumpen, als ich sterbe? Sehen wir jetzt dann gleich. Wenn ich ins Wasser reingumpe. Hast du noch eine Axt? Ja. Und es ist Nacht, gell? Ist egal. Das überlebt man schon. Bro, bitte, bitte, bitte. Oh, Glück gehabt. Ich hab's geschafft. Wo bist Noch da unten. Brauchst du gerade noch irgendetwas an Instrument oder Werkzeug oder so? du? Eine Trompete könnte ich brauchen. Nicht im Angebot, sorry. Ach, schade. Ja, dann kannst du mir leider nicht helfen. Glas hat es da noch ganz viel im Angebot. Wir könnten eigentlich da gerade einen Weg raus machen. Müssen wir Aber- nicht. Damit so. In der nächsten Folge, das beschließe ich jetzt gerade zu, machen wir. Oh. Was Wow, was beschließt? macht das Skelett bei uns rein? Wahrscheinlich hast du die Türe nicht zugemacht. Doch, kann ich. Das ist bei uns rein gespawnt. Was? Haben wir zu wenig Licht? Nein, ich nicht. Also, ich komme schon mal runter. Da hat's immer noch so blöde Wölfe. Die sind blöd. Doch. Also, gehen wir mal abholzen. Wo bist du? Ja, da hinten. Siehst Ah, dort. Schaffe ich's da? Ja. Nein. Nicht. Ui, tui. Also nein, ich gehe ein bisschen weiter im Wald. Und es Ja. ist ein Creeper Oh. und ein Zombie. Ist nicht. Ich weiß es. Ich sehe jetzt schon, wenn er explodiert. Ah, ich weiß nicht, wo ich kann hinlaufen kann. Ah, was habe ich gesagt? Ja, der ist explodiert, ohne dass ich ihn berührt habe. Ja, du musst ihn ja nicht berühren, du musst Ich habe den Zombie abgeschlagen statt dann. Ja, dann Scheiße. Ja. Du nicht gerade alles zu, nur, da ist nur so das Oberste. Fail, jetzt habe ich keine mehr. So, So, da können wir anfangen abbauen. Meine Axt ist jetzt nicht gerade kaputt. Ja, hat das doch gesagt, Jetzt eigentlich für die nächste Folge beschlossen, ich habe es schon wieder vergessen. Dass wir einen Lift aufmachen zum Wasserlift. Hast du das überhaupt schon gesagt? Habe ich das schon gesagt? Ich habe es echt beschlossen. Okay, hast du es beschlossen. Ah, Bäume wieder Das pflanzen. heißt, wir brauchen viele Schilder. Wir haben ja noch ein paar Schilder von der Hall of All, oder wie wir der gesagt haben. Ja. Wall of All. Keine Ahnung, wie sie geheißen hat. Sie heißt immer noch so. Ja, dann halt. Oh, wir müssen uns etwas wirklich überlegen wegen diesen Loks. Server mieten. Oder müssten wir ja Geld ausgeben? Oh nein. Ja, wenn wir vielleicht mal genug verdienen durch Klicks von YouTube, dann können wir uns das schon überlegen. Ja. Aber mit dem jetzigen Einkommen ist das noch nicht ganz so möglich. Welches Einkommen? Vom YouTube, denke Ja, aber welches? ich. Ah ja. Ja, eben welches. Genau. Mehr als ein Tag brauchen wir nicht. Pro Person. Das heisst zwei Stacks. Was? Ich habe 29. Aber ich bin da nur deine Lücke am wieder pflanzen, weil du ja nicht Bock hast, zum Bäume wieder hinzutun. Nein, mach Und ich nicht. Wo bist du überhaupt hin? Keine Ahnung, ich hier da ah, da vorne bin ich. Gell, eine Zuckerrohrplantage Plantage haben wir noch nicht. Ja, die ist auch so nötig. Haben wir überhaupt letztes Mal irgendetwas mit Zucker gemacht? Nee, ja, Bücher für den Zaubertisch. Hey, bin ich eigentlich da dein Baumpflanzer? Ja, scheinbar schon. Ja, Ich meine, sonst macht es ja niemand. Wenigstens keine Arbeit haben. Wie viel Leben hast du noch? Viel? Schon? Nein, wenig. Also viel. Ah! Da oben liegt dann noch ein Stück Holz. Wo? Muss ich jetzt das, bin ich jetzt noch der Holzmaler? Wenn sie willst. Hol dir alles ab da. Also ja, die Folge ist fertig, gehen wir sowieso zurück. Ja, haben wir genug? Ich habe fast das Sack. Ich finde das Holz nicht. Ja, es ist eine... Doch, dort ist es. Also Entschuldigung, das habe ich jetzt nicht selber gemacht. Du hast den Baum gepflanzt. Dort ist es. Ah ja. Warte, ich schaff das. Juhu. So, gehen wir. Rennen wir zurück. Warum nimmst du das Schwert in die Hand? Und ich vorher probiert, weil ich denke dann, oh, schau, ein Kraken. Und ein bisschen fail sind. Die müssen wir jetzt gerade umbringen. Nein, für das haben wir keine Zeit mehr. Wir sind schon bei 18 Minuten. 18,5. 18,5. Es geht, Okay. Die Zeit geht in letzter Zeit auch schnell um. Wir, Wir machen auch wieder mal etwas. Nicht nur die ganze Zeit in dieser Höhle irgendwie am Rumgehen. Gampen. Ja, ich warte, ich mach da oben fertig. Ja, ich komme ja. Wo oben? Auf dem Baum oben. Du kannst unten warten erst. Ja, ich bin nicht so der Baumbesteiger. Bist nicht der Besteiger. Baumbesteiger, habe ich gesagt. Ich schaue vorne. Also, ein No-Skin-Mensch. Also, Bin ich auch. Jetzt könnten wir es noch dreiviertel Minute rauszögern und dann hätten wir 20 Minuten. Ah nein, ich glaube nicht. Jetzt wär's noch. Also ja. Tschüss. Tschüss.